Hallo, herzlich willkommen in Back to Walle, Psalm 3, Let's do it, Volksbibel, wuhu, rein da. Dieser Song ist von David, als er fliehen musste. Mann Gott, alle sind hinter mir her. Ich bin voll gefrustet. Es reimt sich sehr. Wuhu, geil. Sie machen mich fertig, sagen, ich sei ein Loser, yeah. Sie haben mich übrigens eingefügt, aber du bist mein Gott, bist mein Schutzschild und dieser baut mich auf. Gott, du hilfst mir echt. Ich komme gut drauf, weil du mich rächtst. Ich finde die Reime schon cool, aber du liest dich recht geil. Ich tippe deine Nummer und schreie ins Telefon. Der war von mir übrigens. Jeff, hilf mir, ich brauche dich und du antwortest schon. Egal wo ich bin, egal was ich tue, du bist immer bei mir, du gönnst dir keine Ruhe. Ich habe den nullsten Schiss von den ätzenden Leuten vor den Feinden und Denkern. Vor den Feinden und Denkern. Die anderen nur ausbeuten. Die auf mich lauern, hinter Mauern kauern. Mich umringen, umbringen wollen. Andauernd. Schlag zu, steh auf, hilf mir, mein Gott. Box denen auf die Nase. Hau ihre Fresse kaputt. Auf Gott kann man bauen. Er hilft in der Not. Seine Leute vertrauen auf ihn als Rettungsboot. Und er sorgt für Glück. Er hilft im Leben. Bei seinen Freunden nennt man sowas auch Segen. Yay. Vielen Dank fürs Zuschauen und euch noch einen schönen Tag. Ciao.